بسم الله الرحمن الرحيم. Im Namen Allahs, des Gnädigen, des Barmherzigen. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. O Prophet, suche Schutz bei Allah und gehorche nicht den Ungläubigen und den Heuchlern. Wahrlich, Allah ist allwissend, allweise. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. Und folge dem, was dir von deinem Herrn offenbart ward. Wahrlich, Allah ist wohlkundig alles dessen, was ihr tut. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. Und vertraue auf Allah, denn Allah genügt als Hüter. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم. Allah hat keinem Manne zwei Herzen in seinem Inneren gegeben, noch hat er jene unter euren Frauen, die ihr Mütter nennt, zu euren Müttern gemacht, noch hat er eure angenommenen Söhne zu euren Söhne gemacht. ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. Das ist Gerede aus euren Mündern. Allah aber spricht die Wahrheit und er zeigt den Weg.